وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Und gedenke Ayubs, da er zu seinem Herrn rief: Unheil hat mich geschlagen, und du bist der barmherzigste aller Barmherzigen. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Da erhörten wir ihn und nahmen sein Unheil hinweg, und wir gaben ihm seine Familie wieder, und noch einmal so viele dazu, als Barmherzigkeit von uns und als Ermahnung für die Verehrenden.